Mit Air Canada in der Premium Economy in einer Boeing 777-300 ER über den großen Teich rüber von London nach Vancouver. Herzlich willkommen hier zu meinem ersten Trip Report. Ja, 9,5 Stunden Flug und ich habe mir überlegt, da mache ich doch einfach mal ein Video drüber und zeige euch ein kleines bisschen, wie die Premium Economy bei Air Canada so ist, weil ich mache im Moment so viele Reisen und die kann ich doch eigentlich auch für diesen Kanal hier ganz wunderbar benutzen. Deshalb ab nach London und auf in die Luft. Viel Spaß dabei! Um die Wartezeit beim Umsteigen zu verkürzen, habe ich zunächst die Lufthansa Business Lounge in London besucht, zu der ich dank Frequent Traveler Status Zugang habe. Die ist ganz schön eingerichtet, eine typische Lufthansa Lounge, sehr hell, sehr freundlich und relativ gemütlich eigentlich und mit einem breiten Essens- und Getränkeangebot. Gerade das Essen war fast ein bisschen besser als in Deutschland. Es gab verschiedene schöne, leckere, warme Gerichte und die übliche Getränke- und Süßigkeitenauswahl. Hier zum Beispiel Salat, Mac and Cheese, dann gebratener Reis und so ein passendes chinesisches Chicken Curry Gericht. Und das war alles sehr, sehr lecker und hat mich inklusive Nachtisch dann gut auf den langen Flug vorbereitet. Arbeiten hätte man auch können und auch die Restrooms waren schön hell gestaltet. Dann habe ich mich zum Gate aufgemacht. In Heathrow sind das ja teilweise relativ lange Wege und man muss da gut Zeit einkalkulieren, etwa 15 Minuten von der Lounge zum Gate. Da stand dann auch schon die Boeing 777-300 Extended Range der Air Canada, die jetzt für die nächsten 9,5 Stunden mein Zuhause sein sollte. Und ich war schon sehr gespannt, wie die Premium Economy dort an Bord ist und ob sie mir diesen langen Flug ein kleines bisschen versüßen kann. Da ist dann auch schon mein Sitz mit deutlich mehr Beinfreiheit als in der Economy Class. Das ist natürlich schon eine großartige Sache. Kissen und Decke lagen auf den Sitzen, allerdings nur die Standardvarianten aus der Economy Class. Die waren jetzt nicht ganz so bequem. Ein kleines Amenity-Kit hat auf mich gewartet. Das schauen wir uns gleich nochmal genauer an. Hier Kopfhörer auch und natürlich die Flasche Wasser. Die Beinfreiheit in diesen Sitzen war wirklich fantastisch. Man hat genügend Platz für den langen Flug. Ihr könnt das hier nochmal ganz gut sehen. Ich bin 1,85 und hatte echt genug Platz. Auch die Fußstützen machen es sehr bequem. Was nicht so schön ist, der Abstand zwischen den Sitzen zur Seite hin. Es gibt nur eine Armlehne und das hätte ich mir ein bisschen besser vorgestellt, dass ich da nicht mit dem Nachbarn dann um den Platz kämpfen muss. Hier seht ihr den Abstand nochmal genauer. Ein kleiner Tisch in der Armlehne ist versteckt, der dann ausgefaltet werden kann in 2 Stufen, sodass man entweder viel Platz hat oder ein kleines bisschen weniger. Und auch am Kopf konnte man sich die Nackenstütze schön einstellen und dann einfach sich es bequem machen. Hier jetzt das Amenity-Kit und der Inhalt. Socken waren drin, die man sich überziehen konnte, eine Schlafmaske, nochmal Ohrstöpsel gegen den Lärm und eine kleine einmal Zahnbürste, damit man sich dann nach ein paar Stunden einfach auch noch mal ein bisschen frisch machen konnte. Das finde ich soweit ganz schön. Dann Tisch wieder weg und zum Start oder vor dem Start, um genau zu sein, gab es noch einen kleinen Begrüßungsdrink. Einen Orangensaft habe ich genommen, man konnte auch Wasser nehmen und das hat den Start noch mal ein kleines bisschen versüßt. Hier das übliche Sicherheitsvideo, das erspare ich uns aber jetzt. Da ich leider keinen Fensterplatz hatte, gibt es auch keine schönen Bilder zum Start, aber mal so ein kleines bisschen über den Nachbarn hinweg gefilmt. Also, los geht's nach Vancouver. Direkt nach dem Start gab es dann ein heißes Frottituch, sogar ein echtes Tuch, nicht aus Papier, um sich ein kleines bisschen zu erfrischen, das Gesicht abzuwischen. Ich mag das immer sehr gerne. Schauen wir uns doch mal das In-Flight Entertainment System an. Das wird gesteuert über eine Fernbedienung, die man dort herausziehen kann. Das ist auch ganz gut so, weil der Monitor ist ja relativ weit weg durch den großen Sitzabstand und damit lässt sich das System eigentlich sehr einfach steuern. Das Angebot ist breit gefächert mit Filmen und TV-Serien, Spielen und anderen Dingen. Es ist jetzt allerdings ehrlich gesagt nicht riesengroß. Hier kann man sich noch
Infos zum Flug einblenden lassen. Man kann die verschiedensten Einstellungen vornehmen und sowas wie Helligkeit und Co. anpassen. Und ja, es gibt auch tatsächlich Spiele. Ich habe jetzt eins gestartet, aber nachdem das dann schon relativ lange gedauert hat, bis das überhaupt gestartet ist, ich habe das hier sogar mal abgekürzt, dachte ich mir, naja, ich brauche jetzt keine Spiele aus den 90ern gefühlt und habe das dann gelassen. Ich mag die Karte meistens am liebsten. Über ein Touchscreen kann man natürlich das System auch steuern. Etwa 1,5 Stunden nach dem Start kam dann das Essen und das war wirklich lecker. Frischer Salat mit frischer Vinaigrette, die man sich noch zusammen mixen musste, und Pasta mit Tomatensauce und einer Spinat-Ricotta-Füllung und ein kleines Stückchen Kuchen und ein frisches Brötchen und dazu echtes Porzellangeschirr und natürlich auch echtes Besteck. Das finde ich richtig gut. Ich bin dann mal durch die normale Economy-Klasse gegangen und da sieht man schon den Unterschied. Es ist hier viel voller, viel enger, die Sitze sind viel schmaler, es gibt deutlich weniger Beinfreiheit. Und wenn man dann vorne in den Premium-Bereich kommt, merkt man schon, da herrscht gleich eine etwas ruhigere Atmosphäre, es sind weniger Leute und es ist einfach schöner. Die Restrooms habe ich mir noch angesehen, das war aber normaler Standard, schön sauber, ja, aber keinerlei Amenities. Der Flug über Grönland, gerade bei so schönem Wetter, gehört immer zu den Highlights eines Nordamerika-Fluges und ich verliebe mich jedes Mal aufs Neue in diese unglaublich schöne Ansicht. Zu etwa der Hälfte des Fluges gab es dann noch ein kleines Dessert und 2 Cookies, leckeres Vanilleeis und vor allem endlich der erste Kaffee des Fluges. Warum hat das so lange gedauert? Ohne Kaffee kann man doch einen solchen Flug gar nicht überstehen. Ganz am Ende nochmal ein kleiner Snack, das war eine Biryani-Tasche und dann überflogen wir auch schon die Rocky Mountains und näherten uns Vancouver. Dieser Flug hat mir wirklich gut gefallen. Die Flugbegleiter bei Air Canada sind einfach traumhaft, freundlich und hilfsbereit und irgendwie auch nicht ganz so künstlich wie bei anderen Airlines. Einfach nett und die Premium Economy ist ein fantastisches Angebot mit kleinen Schwächen. Ja klar, zum Beispiel der Abstand nach rechts und links könnte besser sein und vielleicht mal ein besseres Kissen und bitte früher Kaffee. Aber das Gesamtpaket stimmt, daher klare Empfehlung. Das war mein erster Trip Report. Wenn es dir gefallen hat, lass mir ein Like und einen Kommentar da und abonniere meinen Kanal. Dann bist du auch beim nächsten Mal wieder mit dabei. Bis dahin, tschüss.